Gut, dass ich dich erfinde. Horst du schon wieder hier herum? Es fiel mir unterwegs ein guter Rat für dich ein. Ich kann's nicht verschmerzen, dass du hier zum Spott der Bauern geworden bist. Teufel, die mögen gelacht haben! Ha, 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 ha! Aber was hilft's? Schlag dir's aus den Gedanken, Bruderherz. Wie, Bier hast du? Das hilft nicht zum Sorgenbrecher. Wein her! Zwei Becher! Ich will nicht. Mein Kopf ist wüst genug. So, Freundchen, da brauchst du wenig. Hilf zu, Samuel, du da. Mit wem sprachst du? Ich mit niemand. Ich sagte so, Freundchen, weil ich dir einschenkte. Ich mag aber nichts. Herr Förster soll eben auf die Gesundheit deines Lehrherrwes noch mit trinken. So sei es. Nun lass uns eins singen.